Sonst noch jemand? Keiner mehr, aber ich weiß, da sind noch welche. Und ich glaube, die sind sogar noch weiter gefahren. Jetzt weiß ich, aber ich kann mir den Ort nicht merken. Ich weiß nur, der Micha und die Nicole. So, komm mal her, Micha. Komm mal hier zu mir. Komm mal hoch, komm mal hier. Komm, ja, komm mal da hoch. Ja. Guck mal hier, die kennen wir schon länger, weil das ist echt, die haben sogar einen Fanclub. Ja. Da, wo sie herkommen, irgendwo am Ende, nicht am Ende von Thüringen, gell? Ist Thüringen noch, oder? Ist Sachsen-Anhalt. Jetzt sag doch mal, wie viele Kilometer seid ihr gefahren? 500 Kilometer, Altmark. Na, dann kann ich ja nur gratulieren, gell? Guck mal hier, die kommen öfters hier angereist, gell? Sind eine ganze Pulk hier vorne, gell? Und ich muss wirklich sagen, Hut ab, ja? 500 Kilometer, das sind ja also, gut, ihr fahrt die wahrscheinlich in 4,5 Stunden, oder? Ach, 3. Ihr schafft es in 3. Ja, klar. Und ihr fahrt heute Abend dann wieder heim, oder? Ja. Also, ich weiß, die fahren dann auch immer wieder heim. Ja, das ist ja irre, gell? Also, die, ne, jetzt spielen wir bis um 12, dann haben die noch 5 Stunden, bis sie daheim sind. Aber ich weiß eins ganz genau. Wenn die im Auto nachher heimfahren, dann haben die richtig Party, weil die machen nämlich eine Feier. Und das spielen wir jetzt für euch.